Rainer Maria Rilke, Herbst Die Blätter fallen, fallen wie von Wald, Als welkten in den Himmeln ferne Gärten. Sie fallen mit verneinender Gebärde, Und in den Nächten fällt die schwere Erde Aus allen Sternen in die Einsamkeit. Wir alle fallen, diese Hand da fällt, Und sieh die andere an, es ist in allen. Und doch ist einer, welcher dieses Fallen Unendlich sanft in seinen Händen hält.